Jesus, in wahrhaft kindlicher Huldigung bete ich dein heiligstes Herz an, denn dein gottmenschliches Herz ist nicht allein der Mittelpunkt deines Lebens, sondern es wurde auch die Bedingung des unsrigen. Dein heiligstes Herz wurde die Schatzkammer unseres geistigen Lebens. Der menschliche Verstand ist zu schwach, um zu begreifen, wie viele Schätze dein heiligstes Herz in sich birgt. Zu schwach ist die menschliche Zunge, um auszudrücken, wie freigebig du die Schätze deines heiligsten Herzens an jene verteilst, die sich an dich wenden. Dies Herz sprach einst: Mich erbarmet des Volkes. Wir bitten dich, erbarme dich unser und stille unseren Hunger, denn wir brachten unser hungerndes Herz, unsere Seele, welche nach dir dürstet, an diesen Gnadenort. Und bei unseren Wallfahrten suchen wir allein dich und deine Gnadenschätze. Herr, erbarme dich unser und segne uns in der Liebe deines heiligsten Herzens. Amen. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitt für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heiliges Kreuz sei hoch verehrt, Ruhestätte meines Herrn. Einstmals sehen wir dich verklärt, strahlend gleich dem Morgenstern, sei mit Mut
Meine liebe himmlische Mutter Maria, jenes Schwert, welches dein Herz durchbohrte, erhob dich zur Mutter der Schmerzen, zur Königin der Märtyrer. Du verdienst auch deshalb diesen ausgezeichneten, glorreichen Titel, weil du das Schwert beständig im Herzen trugst. Als du das Jesuskind im Tempel darbrachtest, prophezeite dir der alte Simeon, dein Herz wird ein Schwert durchdringen. Von da an trugst du das Schwert im Herzen, bis zu deinem Tode. Erwirke auch uns die Gnade, dass wenn Krankheit, Armut, Prüfungen oder Todesfälle über uns hereinbrechen, wir diese mit starkem Willen ertragen und uns in den Willen des Herrn ergeben. Amen. Vater unser im Himmel, Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen.